In Scope 21, der kleine Schlingel, Digga. Nee, wir gehen rein, wir gehen rein, wir gehen rein. Dauergeil wie deine Mutter. Let's go. Die nachfolgende Sendung Guten Morgen, guten Mittag oder auch Hallo. Liebe Leute, es ist eine sehr, sehr lange Zeit her, dass wir uns das letzte Mal auf diesem Kanal gesehen haben. Besser ist es. Und das ist auch besser so. Ey, ey, ey. Die Connection, die ist auf jeden Fall schon mal da. Besser. Alle Clips, die ihr jetzt seht, werdet ihr wahrscheinlich sowieso schon mal gesehen haben, und zwar bei Gieriger Hugo. If you like Piña Colada. Könnten Sie vielleicht gegen die Schweiz Erster Clip vom Video. Was? Okay. Spielen, Digga? Das war ein Snap. Ja, gut. Von wem kriegst du solche? Von wem man solche Snaps bekommt? Zum Beispiel von Die sind einfach nur noch perfekt. Ich frage mich immer wieder aufs Neue: Warum habe ich überhaupt noch Kontakt zu diesem? Digga, what the fuck? Wieso hat er dieses Video? Wo hat er dieses Video gesehen? Weil dieser Clip ist von der Streaming-Woche in Luzern. Kleiner Fun Fact: Die OGs im Chat, die wissen, dass dieser Clip staged ist. Also wir haben da so ein Experiment, ein soziales Experiment gemacht, können wir jetzt sagen. Nee, wir haben wirklich ein Experiment mit dem Chat gemacht. Wir haben so gewettet, ja, schaffen wir es, mit einem absichtlichen Clip in eine Clip-Compilation zu kommen? Und wir haben es absolut nicht geschafft. Also niemand hat es geklippt und jetzt, aus dem Nichts, ist unser Clip bei InScope drin. Ja, schlimmer kann sich werden, Digga. Ja, aber nee, ist schon geil, ist schon geil. Gut. Von wem kriegst du solche Snaps? Von wem man solche Snaps bekommt? Zum Beispiel von Die sind einfach Ich dachte ja, die Videos von InScope können nicht schlechter werden, aber mit diesem Clip, Digga, da geht's bergab. Nur noch perfekt. Ich frage mich immer wieder aufs Neue: Warum habe ich überhaupt noch Kontakt Ja, das wär's dann gewesen von der Reaction, Chat. Wir gehen raus. Das war ein kleiner Spaß am Rande. Zu diesem? Oh Mann, nein! Oh Mann, nee! Ich bin, das klingt jetzt richtig abgefuckt, aber ich bin gefühlt dauergeil. Also, ihr dürft das nicht falsch verstehen, aber ich kann einfach zu jedem Zeitpunkt, ich habe zu jedem Zeitpunkt Lust. Es gab noch nie, noch nie, noch nie eine Situation, wo ich gesagt habe, nö, kein Bock. Aber ich sag ganz ehrlich, Chat, ich stimme ihr zu. Das sehe ich wirklich so. Mach mal eins in den Chat, wenn ihr das auch so seht, aber es gibt wirklich fast keine Situation, wo ich auch nicht geil bin, wenn jemand fragen würde. Mein Problem ist allerdings nur, dass ich keine Freundin habe. Aber ansonsten, Digga, da bin ich drin. Ich bin sofort wieder da. Gut, machen wir weiter. Er merkt das. Also wirklich, Marc seine Lache, okay? Manchmal, man chillt mit dem auf dem Balkon draußen, man erzählt eine Geschichte und du denkst, es ist übertrieben witzig. Marc sitzt einfach so dran. Aus dem Nichts, es kommt eine Story, der denkst du dir so, ja, es ist nichts Besonderes. Und Marc sitzt in seinem Stuhl. Wo ist mein Scheißgeld? Ja, die Frauen, die bei mir in der Öffentlichkeit zu sehen sind, das sind Geschäftsbeziehungen. Mit diesen Frauen habe ich nichts. Das ist einfach wir professionell. Ihr als Werkzeugmechaniker geht doch auch nicht her und bumst euren Kollegen. Irgendwie macht der Vergleich nicht so wirklich Sinn. Egal, es ist auf jeden Fall nicht so, wie es aussieht. Und der Nico Digga. Fühl ich. Ist auf jeden Fall ein richtig guter Gastgeber. Wer ist das? Wie heißt sie? Chat, wie heißt sie schon wieder? Von wo kennt man sie? Wie heißt sie? Chat, Chat, Chat. Chat. TikTok, Pornhub. Ich habe mir gedacht, das Gesicht kommt mir bekannt vor. Hannah Secret ist das. Ich kenne nur Hannah Tulnik aus Österreich. Alles, was wir da so gemacht haben oder getrieben haben, hat auf jeden Fall auch richtig viel Spaß gemacht. Wir haben zusammen zum Beispiel Ach so, ja, ich habe das TikTok auch gesehen. Deshalb my dirty hobby. Okay, ich habe auch ein dirty Hobby. Ich gärtner gerne und da werden meine Hände schmutzig. Tee getrunken, einen Film reingezogen und es wäre auch so ein Comedy-Film gewesen. Der war lustig. Das Einzige, was ich kann, ist fucking. Warum? Warum? Warum feiere ich das sogar, Mann? Trinkst du Champagner mit mir? Ich trinke Champagner. Hat Batman dich gerufen? Flasche auf. Ja, er hat mich gerufen, er hat mir erzählt, ja? wie toll du bist. Daddy's Little Monster. Digga, was ist denn mit der Frisur passiert? Um Gottes Willen. Na also, geht doch. Was Ron da schon wieder im Fleisch? Also Ron, es schiebt aber so anders bei dir. Gar nicht ganz falsch gewesen gerade, wie ich es betont habe. Aber ja, ich auch nicht schlecht gewesen. Würde ich in Zukunft vielleicht sogar öfter so machen. Schiebt aber auf! Heutzutage. Kann ich das auch? Nee, das geht gar nicht. Ich seh wirklich 5 Jahre älter aus direkt. Lassen wir. So ist gut. So ist fresh, oha. Mashallah. Ist es wichtig, dass Paare zusammen einfach sich um alles kümmern, ob es das Kind ist, ob es das Haus ist oder Ja, weiß ich doch nicht. Welches Paar macht denn so eine Scheiße? Abgelehnt. Was sagst du jetzt? Gut, aber überlegt euch mal, ihr werdet einfach abgezogen. Da muss man ja schon ziemlich blöd sein. Schwierig. Pull it out. Now subtly sniff your finger. Eye contact. Now lick your teeth and snap. Das Was sind das heute für Clips? soll das Video gewesen sein. Wenn euch dieses scheiß Video nicht gefallen hat, dann schaltet den Daumen jetzt im linken oberen Ohr durch und falls ihr den Channel nicht abonniert habt, dann verpisst euch! Oh Mann, das war einer meiner besten Outros, die ich jemals gedreht habe. Perfekt. Ja, ein sehr, sehr interessantes Video, muss ich wirklich sagen. Hat mir wirklich sehr gefallen, auch vom Inhalt her. Vor allem der erste Clip war natürlich ein Highlight in meinen Augen. InScope Dark, der nimmt uns hops. Wir haben aber InScope hops genommen, weil der Clip gestellt war, was ja bedeutet, dass er einen Clip benutzt hat, der gar nicht. Ja, tolles Video. Wir sehen uns beim nächsten Video. My